Wir können keine Schrotflinte erstellen? Wie bitte? Kumpel! Nach all den bisherigen Veröffentlichungen und du zweifelst immer noch. Ich dachte, du kennst uns besser. Lass mich erklären. Wie ihr wisst, fing alles mit diesem kleinen Kerl an. Ihr wolltet ihn größer also. Boom. Genau das haben wir gemacht, plus ein Magazin und Patronenauswurf. Aber es war nur eine Frage der Zeit, bis ihr etwas Neues wolltet. Deswegen gingen wir in die Entwicklung und erstellten eine Glock und USP, die dieselben Funktionen bat, plus den heiß begehrten Schussmechanismus erhielt. All das war Vorbereitung für die ganz schwarze Viper-Variante, die ihr alle liebt. Wenn du es nach all dem noch nicht checkst, solltest du wissen, dass wir auch eine Schrotflinte easy schaffen.